José Martí, Verso sencillos, 1891 Einfache Verse Übertragung aus dem Spanischen, Mark Pusch, 2019 Verso sencillos Eins Bin ein Mensch bescheiden, ehrlich, aus dem Land, wo Palmen ragen, Und bevor ich sterbe, will ich alle meine Verse sagen. Ja, ich komm aus allen Ländern, überall gehe ich hin. Sehen, reinen Licht des helle Strahlen, göttlich und erhaben schön. Einmal war ich voller Freude, wie ich nie zuvor gewesen, Als der Richter mir voll Reue meinen letzten Spruch verlesen. Seufzen höre ich auf Erden, übers Meer will's hin sich strecken, Es ist kein Seufzen, es ist ein Werden, das auch mein Kind wird erwecken. Wollt man mir ein Schmuckstück geben, wählt das Schönste ich der Welt, Wählt den Freund, der mir fürs Leben voller Lieb die Treue hält. Wund sah ich den Adler fliegen, hoch hinauf in weites Blau, und am eigenen Gift erliegen, Manche wiepert tief im Bau. Ach, wenn schlummernd und in Träumen Kraftlos alle Welt versinkt, Weiß ich, daß des Baches Schäumen In der Stille stets erklingt. Voller Jubel, voller Schrecken Wollt verwegen ich die Hand Jenem Stern entgegenstrecken, den ich vor der Tür einst fand. In der Brust der Treuen, Braven Berge ich die tiefsten Schmerzen Für sein Volk von stummen Sklaven Opfert sich sein Sohn von Herzen. Reich und schön ist stets das Dasein, Ist Musik und ist Verstand, Schwärze birgt den hellen Lichtschein, Kohle birgt den Diamant. Gern lässt sich zur Ruhe betten Mancher Narr mit Pomp und Klagen, Doch es werden Gräberstätten Reifefrucht für ihn nicht tragen. Und ich sinne, grüble, schweige, Gebt es dich das Ruhm verloren, Häng an Dürre welke Zweige Meine Robe der Doktoren. Verso Senseius 5 Siehst du des Berges Schaumnatur? So ist's mein Vers, den du da siehst. Mein Vers, er ist ein Berg und ist, Ein Fächer doch aus Federn nur. Mein Vers ist wie des Dolches Stahl, Der in den Fäusten knospt und blüht, Und Wasser aus Korallen sprüht mein Vers Wie eines Brunnens Strahl. Mein Vers, er sprost in zartem Grün Und roter als Rubin erlot. Auf fernen Berg in seiner Not Flieht wund Mein Vers, wie Hirsche fliehn. Mein Vers, den kühnen Mann erfreut, Mein Vers ist kurz, doch klar erdacht. Es eignet ihm des Schwertes Macht, Dem Eisen alle Kraft verleiht. Verso Senseius 39 Die weiße Rose züchte ich, Im Juli wie im Januar. Der Freundeshand reich ich sie dar, Die frei und wahr und aufrichtig. Beschleicht mich Böses bitterlich Und will das Herz mir richten, Werd ich nicht Disteln züchten, Die weiße Rose züchte ich. Sie hörten José Martí Verso Sencillos 1891 Einfache Verse Nummer 1, 5 und 39 Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2019